Kennt ihr den Mann, der des Kreuz zerbachte, die Fenster eines Namen, wie Jesus kam? Kennt ihr den Mann, der blüht unter das Stein, der war ein Feind, ein Lass und ein Tier des Damars? Er war der Prinz des Friedens, er war der Stern des Südens. Er erreichte die Welt, hat Islam neu erhält. Kennt ihr den Mann, der des Weißen Minas, der den Bajal besiegte und den Krieg bekriegte? Kennt ihr den Mann, den Sohn Mohammed? Er war Prophet unserer Zeit, Herr Richtigkeit. Er war der Prinz des Friedens, er war der Stern des Südens. Er erleuchtete die Welt, hat Islam neu erhält. Kennt ihr den Mann, zu dem er sprach, dessen Gebet erhört, dessen Worte sein stört? Kennt ihr den Mann, der den Weg uns zeigt, der sich in Liebe verneint? Er war der Prinz des Friedens, er war der Stern des Südens. Er erleuchtete die Welt, hat Islam neu erhält. Er Muller indian. Er lacht. Er reflectiert die Welt. Er schubst die Welt.